Gestern war der Nikolaus bei mir und hat mir ein paar Sachen gebracht. Und zuerst haben die Posaunen gespielt und da ist mir eine ganz nette Geschichte eingefallen, die sich in Grünbuch so sicher nie zugetragen hat. Das Andachtsjodeln. Im Dorf, wo jeder jeden kennt, ist der Brauch da im Advent von der Muse, ein Quartett, am Sonntag Weihnachtsblasen geht. Auch so ein Rohrs kann länger dauern. Darum fangen wir's gleich an beim Kogelbauern. Und spülen um 8 in der Früh vor am Stallfenster, macht hoch die Tür. Die beiden sagt, mein Dankeschön, lasst das Müllgeschirr gleich liegen und stehen. Und wenn auch die Musikanten sagen, dass sie nichts vertragen am nächsten Morgen, meins, ein Weingel müsst schon rosten und unseren wirklich guten Hausbrand kosten. Und der Zweite geht einer runter, der Nachbar ist eh noch nicht munter. Der hat's aber schon bloßen gehört, das Licht aufdraht, die Tür aufgesperrt. Steht ohne Zehnte und ganz zersaust, in der Unterhose nicht der Köden traust. Und sagt, er wird sich noch verkühlen, für mich allein braucht's gar nicht spülen. Die Mai ist nämlich außer Haus, ich hol einen Schnaps, das nutzen wir aus. Und wenn schon früher einer geht und ihr trinkt's mit, dann schimpft's mich nicht. Mei, sagen die vier, der arme Teufel, das ist ein Notfall, gar kein Zweifel. Da trinkt man mit, wenn's ihm so schmeckt, bevor ihr ams Spaßbremsen versteckt. Wie's aussiewogeln bei der Tier, sind sie sich einig, alle vier. Die Flaschen war für einen guten Zweck, den guten Mann ersparen wir Schläg, und die Abwehrkraft am Obstler drin ersetzt 3 Schachteln Aspirin. Und jetzt wird aufgespült, Schlag auf Schlag, sonst brauchen wir ewig und 3 Tage. Man geht zum Pfarrer, drunter ums Eck, spült Tochter Zion und sind weg. Und oder stille Nacht, 3 Strophen, sonst glauben sie mir möglich, wir haben gesoffen. So weit sind sie aber gar nicht gekommen, weil bereits beim ersten Thema sagt der Franzl, meine Herren, jetzt müsst ihr mir ganz genau erklären, weil ich heute schon alles vergieß, wo denn das Ros entsprungen ist. Der Sepp landet mit der Fahne um, beim Gartenzaun, sonst fällt er um, weil den Armen mit seinen Offen macht die Freikraft so zu schaffen. Dass er mit Hans auf seiner Seite samt Bebus ausrutscht über die Leiden. Bleiben nur die zwei am Fliegelhorn. Die fangen dreimal an von vorn und spülen stall Dulce, Jubilo, jo, wir sind mit Raul da. Der Hirselbauer applaudiert, mei, das ist ein schönes Weihnachtslied. Aber der Hans trägt nass mit dem Boss, sagt, ich geh heim, ich pfeife euch was. Ich spiel der Meinigen noch was für,
dass sie auch was hat von mir. Er wogelt heim, voll träge und erd. Und wie sie ihm dann kämmer hört und sieht ihn vor der Haustür stehen, denkt sie sich, oh du Fröhliche.